Platte am Tag nach dem Unglück. Und jetzt können wir hier ins nächste Eck kommen und dort ist auf eine Wüste. Und da weißt du, dass Isdorf da drunter ist. Und es wird Istal natürlich sehr, sehr nachhaltig verändern. Und so hat es ausgesehen. Auf einen Schlag bricht der Birchgletscher ab und donnert mit Millionen Felsen ins Tal. Es ist der Worst Case, wo passiert ist. Mit dem Heli probiert sich der Krisenstab ein Bild von der Katastrophe zu machen. Der Schuttkegel ist ganze 2 Kilometer lang. Das Dorf liegt bis zu 200 Meter unter der Erde. Für den Krisenstab ist die Situation weiterhin zu unsicher. Vom Gletscher könne noch mehr Material abkommen. Jetzt schon anfangen zu räumen, wird es gefährlich. Eine weitere Sorge: die Lonza. Mittlerweile hat sich der Fluss zum See aufgestaut. Der setzt Häuser unter Wasser, die von den Gerölllawinen verschont geblieben sind. Langsam frisst sich die Lonza auch in Schuttkegel rein. Dass es aber zu einer Flut talabwärts kommt, wird für unwahrscheinlich gehalten. Das Militär steht für einen Einsatz bereit und die Rettungskräfte holen aus der gefährlichen Zone, was noch zu retten ist.